Wenn der Trockner klingt, als würde er trommeln, dann stimmt ganz offensichtlich etwas nicht. Aber keine Sorge, um zu wissen, was dem Trockner fehlt, muss nur die rechte Seite geöffnet werden. Zugegeben, das ist der größte Teil der Arbeit. Also ran ans Werk. Zuerst müssen wir allerdings an die Sicherheit denken und stecken den Trockner vom Stromnetz ab. Zudem müssen alle im jeweiligen Land geltenden Gesetze und Bestimmungen eingehalten werden. Wir beginnen damit, die Schrauben des Gerätedeckels auszudrehen und nehmen ihn ab. Dann stellen wir die Wasserlade zur Seite und drehen die Schrauben der Bedienblende aus. Die letzte Schraube befindet sich an der rechten Seite der Blende. Die Steuerung legen wir auf das Gerät und drehen die Schrauben der Seitenwand aus. Benötigt werden sowohl ein Torx der Größe TX15 und TX20. Für Schrauben, die ins Plastik gedreht werden, brauchen wir den TX15 und für die, die ins Metall gedreht werden, den TX20. Die letzte Schraube der Seitenwand befindet sich an der Unterseite des Trockners. Sind alle Schrauben ausgedreht, kann die Seitenwand nach hinten geschoben und zur Seite gestellt werden. Jetzt zeigt sich auch schon der Defekt. Der Antriebsriemen ist eingerissen und muss ersetzt werden. Als erstes lösen wir den Riemen der Trommel. Aber Achtung, den Motor halten wir dabei fest, da der durch die Spannfeder nach unten gedrückt wird. Danach entfernen wir die Lüfterabdeckung. Leicht zu erkennen sind die Nasen an der Oberseite. Aber 2 der Nasen befinden sich an der Unterseite des Trockners. Sind auch diese einmal entriegelt, lässt sich die Abdeckung herausnehmen. Die Trommel drücken wir dafür leicht nach oben. Um das Lüfterrad nicht ausbauen zu müssen, fädeln wir den kaputten Riemen jetzt ganz einfach über das Rad. Den neuen fädeln wir auf dieselbe Weise ein. Mit etwas Gefühl ist dafür ausreichend Platz. Dann drehen wir den Riemen auf den Motor und die Übersetzung. Danach setzen wir die Lüfterabdeckung wieder ein. Das kann einige Nerven kosten, da etwas wenig Platz vorhanden ist. Daher ist es ratsam, auch hier die Trommel etwas nach oben zu drücken. Dann funktioniert es deutlich einfacher. Jetzt drehen wir auch den Riemen der Trommel wieder auf. Damit ist die Reparatur auch schon abgeschlossen. Wenn du bei der Reparatur deines Trockners Hilfe benötigst, dann schreibe uns doch. Alle Ersatzteile findest du natürlich auf Schraubdoc. Der Zusammenbau des Trockners erfolgt jetzt in umgekehrter Reihenfolge. Wichtig ist, dass die Seitenwand in die Nut am unteren Ende des Trockners eingesetzt wird und dass die Nasen der Front in die Seitenwand einrasten. Die Schrauben stellen dann kein Problem mehr dar. Zur Erinnerung, Schrauben, die ins Plastik gedreht werden, haben einen Kopf mit TX15, die anderen einen Kopf der Größe TX20. Jetzt setzen wir auch die Bedienblende wieder ein und fixieren sie. Es folgt der Wasserbehälter. Zum Schluss setzen wir auch den Gerätedeckel wieder auf. Geschafft! Der Probelauf verrät, dass der Trockner wieder wie gewohnt arbeitet und die Trommel mit üblichen Geräuschen dreht. Hat dir das Video geholfen, gib uns doch ein Like und abonniere unseren Kanal. Und nicht vergessen, auf Schraubdoc findest du alle Ersatzteile für dein Gerät. Schraubdoc. Reparieren statt wegwerfen.